Ja, hallo und willkommen zurück. Wir sind im Long Dark fett am Looten Milton und probieren auch gleichzeitig den Wölf auszuweichen. Es ist Mittag, es schneit. Krass, schnell einmal Haus looten und das Wetter ist komplett anders, da muss kommt. What have we here? Oh, Brandbeschleuniger, sehr schön. Ich lasse jetzt mal mit dem Vorhang. Ich denke, ich habe jetzt genug Stoff. Stoff, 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 Stoff. Wo ist Nutz? Ah, das ist Leder. Wo ist denn der Stoff? Hallo, Stoff. 18. Ich weiß nicht, wenn ich wirklich mal komplett durchrippe, vielleicht sie noch ein bisschen mehr mitnehmen. I would do anything for a drink right now. Ist so schlimm. Eigentlich sollte es noch okay sein, aber weißt du was? Trinken wir so eine Gipfelbrause. Ist hier schon vergammelt. I think I can use this. Was jetzt auch nicht im Kopf habe, ist, wie das ganze System war mit Lebensmittelvergiftungen. Ich glaube, ich muss echt mal wieder mich auch ein bisschen mit dem Wiki oder mit Google oder Foren auseinandersetzen, mit der ganzen Spielmechanik wieder drauf. I better take this food. Das nennt sich Food Porn. Hat schon Milton gegeben. Namenkochtopf. Ein Schlüssel für die Bank. Jetzt habe ich schon zwei. Sehe ich das auch irgendwo in den Quests? Muss das so mit dem Mausrad nicht Inter 2, ja. Alles da. This stuff will come in handy. Socken, mal schauen, ob die besser sind. 01, 02. Ach, da bin ich schon gewesen. I could eat anything. Ich muss langsam aufpassen, dass ich nicht im Wolf hier laufe. Da bin ich schon gewesen. Genau, da Nacht bin ich dort hinten. Gewichtmäßig ist noch okay. Brandbeschleuniger. That'll come in handy. Werkzeug zum Herstellen und Reparieren. Cool. Kann ich da jetzt irgendetwas mehr damit herstellen? Müssen wir mal schauen, was ich alles so craften kann. Hier ist der Wolf. Da geht's nicht rein. Und dann sind wir da wieder im Post Office. Es geht dem Abend entgegen. Ich denke, ich probiere es noch. Beschreiben. Ich probiere noch schnell mein Glück in der Bank. Und jetzt am Schade. Die hat den Betrieb auch eingestellt. Ist noch okay von der Helligkeit her. No more cash, mein Gott. Den Stoff lasse ich jetzt mal sein. Eine Gipfelbrause. No cash, was macht man denn eigentlich noch auf dieser Bank? I can always use more food. Das ist richtig. Ah, Must be Schlüssel the vom key to the Bankdirektor. bank manager's house. Sehr schön. Den Schliessfachschlüssel habe ich auch noch. Da ist nichts mehr. Gehen wir da mal einen Schalter hinterher. Radio. Nix. Nichts, nichts, nichts. Ist jetzt recht bescheiden, so vom Loot her. Okay, da ist noch eins zum Aufpassen. Brechen muss man merken. Hope nobody needs this anymore. Da kann man nichts machen. Safe. Locked. Can't get in here yet. Schade. Ja, das ist jetzt doch super bescheuert. Oh. Och, wie ist es so schon gegangen? Wenn ich das jetzt noch wüsste. Oh, das war irgendetwas gewesen, oder? Aha. Was ist das? Das war etwa 0, 55. Ich mach mal schnell, damit es so ein bisschen, auch nicht wie das. Oh cool. Leck, das war jetzt echt ein Lucky Punch gewesen. Fünf Papier. Ein Buch. What have we here? Bargeld. Heutzutage ziemlich nutzlos. Aber was ist das denn? Ey Mann, nur. Ja, Locked. Da komme ich nicht rein. Can't get in here yet. Naja, wenigstens jede Menge Feuerholz oder Feuermaterial fürs Omi. Omi, ich bringe noch die Zeitung mit. So, 9 Kilo. Mal schauen, ob wir da jetzt endlich mal auf einen anständigen Wert durchkommen, wenn wir da alles können schauen. Du kannst mir das ganze Geld haben, ohne. Trampenschleuniger aber nicht. Aber jede Menge Bücher. Kohle. 14. Oh, das ist gar nicht so übel. Das kannst du alles haben. So. Boah, ist immer noch mega viel Feld. Bringt dem Zündhölzli etwas? Nö. Die bringen nichts. Jetzt hätte ich aber eigentlich wieder gut Platz. Ich glaube, ich versuche jetzt auch mal mein Glück. Natürlich bin ich nicht googeln, ich löli. Sonst könnte ich jetzt vielleicht mit dem Wolf umgehen. I think my stomach is eating itself. Das glaube ich allerdings weniger. Mal schauen, eigentlich Magnesiumfackel könnte ich jetzt erst mal ausprobieren. Oh, da ist etwas. Lesen wäre nicht schlecht gewesen. Keine Ahnung, wo ist der Zettel jetzt? Da, das ist der gewesen. Ich glaube, es hat ein neues Quest gegeben. Ja, das schon. Also, Detail dahin noch nicht gemacht. Jetzt noch ein Bart. Es wäre cool, wenn ich noch von diesen Pilz finden würde, dann könnte ich eventuell sogar das Quest abschließen. Da komme ich nicht rein und da ist fertig. Ja, ich weiß, ich kann es einfach nicht lassen. Better find some water. Oh. Oh. Tschüss. Omi, der Wolf hat mich fast gefressen. Hilf mir. Mann, Omi, du hast eine Knarre. Kannst du mir die nicht geben? Naja. Also, schau mal. Was können wir die in schimmligen müssen? Schimmlige Sardinen. Ui, das ist auch mega viel. Wie sieht das alles gefüllt so fürs Omi? Omi, willst du ein bisschen Has? Kaffee. Kaffee nützt nichts. Omi will keinen Kaffee. Also, ob das gut ist, wenn ich jetzt so wieder raus. Der Team ist ran, das ist mal nachgezottelt. Aber das passt so. So, Omi! Du willst immer noch nicht mit mir reden, nehme ich an? Nein. Also, dann wieder mal ein bisschen umsortieren, was wir nicht brauchen. Medi. Weg, weg. Wieso ist der Pulli nicht mehr angelegt? Moment. Pulli? 04, 04. Ist die Frage, wenn ich dort das repariere. Ich lasse das mal noch. Trinken. 91. Sieht eigentlich alles recht gut aus. Wasser nehme ich alles raus, da können wir noch Tee machen. Der ist schwierig, den nehme ich. Raus, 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 raus. Noch Patronen. Dann Flechten, Hagebutten. So. Schrott. Omi, wir machen Tee. Wieso kann ich nicht garen? Ich habe doch alles dabei. Ah, logisch, ich muss zuerst Hagebutten herstellen. So, zweimal Hagebutten und dann müsste ich das Quest erledigt haben. T1, T2, 10 Minuten. Und in der Zwischenzeit 4 Minuten bis zum Garen. Und was hat der Bartli gekostet? 15 Minuten. Zwei, der ist fertig. Nein, dann müsste der Teil jetzt erledigt sein. Wieso nicht? Hallo? Ich habe doch drei gemacht. Und schnell eingesammelt. Ist nicht dein Ernst, oder? Es ist sein Ernst. Es ist sein Ernst. Vielleicht zählt es ja, wenn ich den da wieder rübernehme. Nein. Oh Mann, jetzt muss ich nochmal. Ja, so macht Spaß. Kann ich wenigstens noch einen Bart machen? Wieso ist das alles genug? Ich verarsche mich doch. Muss das gleich da rein haben? Ah, okay. Das heißt, ich brauche jetzt noch dreimal Lackporling und dann hat sich das Theater erledigt. Okay, passt. Dann haben wir noch auf die Kleider schauen. Also ich habe ja den Eindruck, dass sein Pulli, dass der besser wäre. Das ist bei 70%. 0307. Nicht wirklich. Okay, das ist wohl nicht gewesen. Ist so schwierig zu sagen, was wirklich gut ist. Ich tu mal durchrippen. Hat es nicht geklappt, das ist 34%. Jetzt ist es bei 100%. Okay, ich sehe gerade, die Zeit ist ja. Oh, ein Quest erledigt. Kleider reparieren. Gell? So, die Zeit ist ja schon lange abgelaufen, sehe ich gerade. Ich werde jetzt offline noch ein bisschen rappen. Mit dem Omi zusammen, gemütlich vor dem Lagerfeuer. Und in der nächsten Folge ist dann hoffentlich alles durchgereppt. Beziehungsweise gerade noch schlafen. Und dann gehen wir wieder raus und schauen mal, wie es mit dem Wolf weitergeht. Ich werde jetzt als Allererstes, wenn ich da Stopp drücke, würde ich googlen wegen dem Kampf. Gut, vielen Dank fürs Zuschauen. Es geht schon bald weiter und zwar morgen. Du bist dann hoffentlich wieder dabei und bis dann. Tschüss.